Dunkelheit ist nicht die Abwesenheit von Licht. Das wäre zu einfach. Sie ist unkontrollierbar und finster. Kein Ort, sondern Leere. Ich war immer dort. Mehr als einmal. Und obwohl ich dich nicht sehen oder hören konnte, warst du dort. Hast gewartet. Weil die Dunkelheit nicht dunkel für dich ist. Jedenfalls nicht immer. Du hast geweint. Nicht, weil dein Freund tot war, sondern weil du es bald sein würdest. Und weil wir es nicht verstehen konnten oder nicht verstehen wollten oder beides. Die nahende Dunkelheit war finsterer, als wir es uns vorstellen konnten. Aber so ist auch das Licht. Das eine kommt vor dem anderen. Das war doch immer so bei dir. Ist es immer noch? Tränen fielen aus deinen Augen und dann aus unseren, bevor alles Licht der Welt erlosch. Und die Zeit selbst wollte mit dir sterben. Manchmal kehre ich an diesen Ort zurück, oder eher, er kommt ungeladen zu mir zurück. Die Nacht, die ewig ward, bis sie es nicht mehr war. Bitter und dann süß. Aber irgendwie ist das Bittere im Süßen geblieben und nie verschwunden. Du hattest uns gesagt, dass es so sein würde. Nicht mit deinen Worten, sondern mit dem, wie du gelebt hast. Ein Mann der Schmerzen, mit Leid vertraut. Dieses Leid war nicht das, was wir sehen wollten. Also versuchten wir wegzuschauen und erfüllten damit, was über dich gesagt worden war. Einer, vor dem die Menschen ihr Gesicht verbergen. Aber schon bald konnten wir uns nicht mehr davor verstecken, genauso wenig wie wir die Sonne daran hindern konnten, unterzugehen oder aufzugehen. Ich weiß noch, dass du wünschtest es. Es gäbe einen anderen Weg. Und rückblickend wünsche ich mir das auch. Ich weiß immer noch nicht, warum es so sein muss. Das Bittere, so oft vermischt mit dem Süßen. Vielleicht werde ich es nie verstehen. Zumindest nicht diesseits von